Servus aus dem Auto. Heute ist die guten Abend bei uns am Start. Schön, dass ihr da seid. Wir freuen uns. Grüß euch. Wir ratschen gleich Servus, Runden servus. miteinander und hören in ein paar Lieder rein, was ihr so treibt gerade aktuell. Und bevor wir jetzt lang reden, der erste Song Anarchie auf der Alm. Die Luftgitarren sind am Start. Jawohl. Also auf den Berg, auf der Alm da gibt's kein Sinn, weil über 1000 Meter jeder Topf einen Titel findet. Auf der Hütten regiert der Wahnsinn, ob du schier bist oder schön. Wenn's was erleben magst, brauchst bloß aufgehen. Drum auf der Alm herrscht eine Anarchie, dass so weit oben übrig bleibst, das passiert dann nie. Janisch muss mit Bäder, der Heinz mit der Rosemarie. Also auf der Alm. Hey Jungs, starke Nummer. Anarchie auf der Alm. Ganz ein cooler Titel. Wir sind jetzt auf euch aufmerksam geworden und haben gesagt, die Jungs, die müssen wir unbedingt einmal interviewen, was gerade so los ist bei euch. Man kennt euch ja schon früher als Band, die Springer. Kultige Deutsch-Rock-Band, oder? Gerade haben wir schon ein bisschen geratscht und Ja, dann ist es weitergegangen als Coverformation immer zu zweit eigentlich. Tag-Team seit dem Sandkasten. So ist es. Und jetzt macht es eigene Mucke. Liegen die Songs schon länger in der Schublade oder auf was habt ihr so lange gewartet? Das ist eigentlich eine gute Frage. Also wir wollten eigentlich schon lange eigene Platten machen, waren aber so viel beschäftigt tatsächlich, dass wir da nicht dazu gekommen sind. Und wir finden ja ganz wenig an der Corona-Krise, ja, aber das ist das einzige Gute, dass wir jetzt Zeit gehabt haben, eigene Lieder zu machen. Wir haben vorher schon 5 gehabt und wir gedacht haben, die nehmen wir unbedingt auf, die sind super. Die haben wir alle weggeschmissen. Ja. Und wir gedacht haben, nee, da waren wir richtig im Studio. Und dann ist uns das alles so eingefallen und jetzt sind wir natürlich ganz froh, dass schon 3 Lieder draußen sind. Das Album kommt ja auch bald. Und dann hoffen wir einfach, dass wir da weiter so durchstarten können, wie es jetzt ist. Wir freuen uns natürlich, dass die Leute so gut gefällt. Das ist eine tolle Sache. Erste Feedback super, oder? Ja, das erste Feedback ist überraschend gut. Ja. Schon ein bisschen den Social Media Kanal gecheckt, gell Felix? Jawohl. Nein, also man sieht schon, es kommt super gut an. Und ja, was mich interessiert ist halt, erstens mal euer Setup, das ist echt immer ganz was Besonderes, das sticht gleich ins Auge. Also zu zweit, das ist schon ein Markenzeichen. Man sieht es immer ganz gut. Euer Wohnzimmer habt ihr immer dabei, Lampenschirm, so wie heute. Und ja, das macht ja irgendwie aus, oder? So das Griebige, das Wohnzimmer mit dabei. Und es konnte sich keiner irgendwie zurücknehmen. Wir haben beide gleichzeitig gefordert, sodass sich keiner rausnehmen kann. Und Vollgas ist quasi Programm, weil man sonst nicht rocken können. Also mit der Lampe ist ja wirklich so, dass es, wir wollten am Anfang alles so reduziert wie möglich machen. Also ohne Brimborium, daher also 4 Beine, 4 Hände und da halt alles gleichzeitig spielen, alles immer live. Und dann haben wir gedacht, wenn wir das schon so echt so machen, dann machen wir auch das Lichtkonzept so reduziert wie möglich. Und dann hat der Opa mir damals die alte Lampen vom Wohnzimmer geliehen, also die ist natürlich x-mal kaputt gegangen und immer wenn eine kaputt geht, dann schreiben wir immer irgendwo online rein, wer kann uns bitte eine Lampe schicken, wer hat uns was rumstehen. Cool. Und das ist lustig, die jetzige ist aus Föhr. Die ist von der Nordseeinsel Föhr gekommen, wo einfach irgendjemand, der uns kennt oder mag, wie auch immer, schickt einfach eine Lampe zu, da kommt so ein großer Karton, da ist der Schirm drin und ein so umwickelter Stecker. Also Aufruf an alle, wer alte Das ist Lampen hat. Wahnsinn. Also wir brauchen da alle 15, 20 Shows, brauchen wir neue Lampen. Adresse blenden wir jetzt ein unten. Früher war das ja Sport bei den doch mittlerweile Fans, wer kann da abend die Lampen stellen für die Bauwagenhütten oder für die Einrichtung daheim, aber mittlerweile schauen wir ein bisschen mehr darauf, dass da nichts wegkommt. Das ist ein Case für sowas. Ja, Cool, so ein Lampencase. hätten wir gern. Kultig aufgestellt. Ja, und Anarchie auf der Alm haben wir gerade gehört jetzt. Wie seid ihr jetzt auf den Titel gekommen? Seid ihr gerne auf der Alm unterwegs? Spielt ihr überwiegend in Hütten? Oder wie seid ihr jetzt zu dem Titel gekommen? Oder wie ist der Text entstanden? Eigentlich gar nicht, aber wir haben natürlich schon viele Auftritte gehabt bei irgendwelchen Feiern auf irgendwelchen Almen. Wir wohnen ja im Voralpenland und sind schon gerne in die Berge, muss man ehrlich sagen. Also keine Kraxler, aber halt so ab und zu mal auf den Berg gehen. Du kommst aus Waging am See, gell? Genau da rund um den See, also direkt von da eigentlich. Und Guido, Traunstein Rock City. Traunstein Rock City. Und was halt auffällt, ist schon, dass auf der Alm ist wie auf einer Insel irgendwie, kaum ist so weg, da man kein Handyempfang mehr, das Bier schmeckt besser, man ist am nächsten Tag besser beieinander.
Und man darf machen, was man will. Man darf machen, was man will. Und da ist es so, dass die Korken knallen und die Hüllen fallen, ne, sagt man halt so. Und uns ist schon aufgefallen, dass da einfach auf der Alm alles anders ist. Ja. Und gibt es bei uns ein paar so Almhütten, wo man Radl liefern kann oder aufwegen kann in einer Stunde ungefähr. Ja. Und da gibt es halt Stammtisch, jeden Mittwoch ist da Radl-Stammtisch, jeden Freitag kommen die, was weiß ich noch wer. Und da ist uns schon aufgefallen, dass da brutal abgeht. Und dann haben wir uns mit dem Thema befasst und haben einfach gemerkt, dass da drunter und drüber geht und haben das halt einfach überspitzt auf den Punkt gebracht und uns hat es gefallen. Dann haben wir es als Thema hergenommen. Cool. Ja, gute Nummer. Und wenn man es jetzt so beschreibt von der Musikrichtung her, Felix, was hast du als erstes Ja, gesagt? genau, also was mir jetzt zum Beispiel da gleich auffällt, das ist natürlich die Leadgitarre, das Riff, das ist schon sehr, ja, wie sagt man, Deutschrock oder Punk, und das Punk rein. Und da habe ich mir schon gedacht, oh, die Jungs sind alle Punker, oder? Im Herzen tatsächlich ja, muss man echt sagen, weil man, also die Haltung eines, wie man es jetzt, naja, wie soll man das übersetzen? Im Herzen sind wir Punk und im Handwerk sind wir Rocker und ansonsten sind wir ganz normale Anstände. Ja, aber so ist ja der Do-it-yourself-Charakter ist ja bei euch auch immer mit dabei. Und das gehört ja auch zum Punk irgendwie dazu. Oder? So das Schlagzeug ummodeln, das ist ja auch ganz interessant. Ihr spielt quasi, ich sag's quasi, ein Zwei-Mann-Schlagzeug. Das stimmt, ja. Also, das haben wir uns ja, über längere Strecke erarbeitet, beziehungsweise haben wir uns jedes einzelne Instrument seit dem Kindergarten ja erkämpfen müssen. Und entsprechend haben wir so eine Leidenschaft da entwickelt, dass wir da alles, was wir in die Finger kriegen, halt entweder ja, gern hernehmen in alle Richtungen. Bis auf Blasinstrumente, das sind wir Da waren wir richtig schlecht. Das ist richtig schlecht. Aber da gibt es dann eine Big Band, da spielen wir dann zu fünft als Big Band, da spielen 3 Bläser mit aus der Region. Ja, Da spielen wir stimmt, ab und zu noch mit 3 Bläser, das ist eigentlich auch immer ganz. Ja, habe ich auch gesehen, ein Video von euch auf der Brasswiese, Ja, da habt genau. die Jungs mit dabei. Da spielen die Jungs mit, damit sie irgendwie. super Männer haben wir da. Das Ja, ist, gute Leute. ein Traum. Die guten A-Band, Big Band, oder? Genau. Gut. Wie oft spielst du da dann so, wenn es normal läuft? Ja, 10 Mal im Jahr vielleicht. 10 Mal. Aha. Und sonst mit der Duo-Formation? Ja, schon. Wird schon ab und zu Richtung dreistellig. Aber das Lustige ist, wir sind ja echt eigentlich immer zu zweit unterwegs. Und seit 1,5 Jahren haben wir ja einen Fahrer, praktisch einen Minijob, der bei uns arbeitet als Fahrer. Gut. Aber das gibt Besonderes, der ist gehörlos. Der ist ernsthaft gehörlos und das ist ein Songkasten. Deswegen findet er euch so gut, oder? Ja, der hat uns halt noch nie gehört, das ist wahrscheinlich, deswegen fährt er ja auch mit. Und Oder der ist fährt er ernsthaft noch, ja. gehörlos und da haben wir uns am Anfang, war es ein bisschen schwierig, also mit ihm nicht, den kennen wir ja schon so lange. Ja. Und die arbeitet sonst im Landratsamt, da jobbt noch bei uns. Aber am Anfang haben wir da gelernt, dass man da jedem Veranstalter erstmal sagen muss, du, der hört nichts, gell? Das ist jetzt auch kein Witz, sondern das ist halt so. Und das ist wahrscheinlich der einzige gehörlose Roadie, den es weltweit gibt für Bands, schätze ich mal. Wie heißt der? Helmut. Helmut. Und der Helmut kann super Lippen lesen und manchmal, wenn irgendwas ist, kann der uns echt von den Lippen ablesen und der, glaube ich, sieht da unsere Stimmung schon, wie es gerade läuft. Und kümmert sich um alles, aber am Anfang war es immer so, dass man die Leute das schon sagen musste, pass auf, unser Roadie hört nichts, weil er steht dann an der Bar und schaut sich uns halt an. Ja. Und irgendwer sagt was zu ihm und er reagiert natürlich nicht. Und dann heißt es immer, hey, er hat es so ganz nett, aber der Typ, der ist Manche dabei, arrogant. hat es nicht gehört und jetzt haben wir jetzt mittlerweile gelernt, dass man das offen kommunizieren muss. Gleichzeitig könnte er, glaube ich, sogar ab und zu als Tontechniker im Einsatz, das ist weil er eben von den Lippen ablesen kann. Jetzt kann man ihm quasi transmitten, so übertragen, Kanal 5 ein bisschen lauter. Ja, krass. Dann macht er das so feinfühlig, bis ich sage, jetzt passt's. Ach, krass. Und da haben wir schon öfter das Problemlöser gehabt. So. Also er ist nicht nur der Fahrer, sondern eigentlich echt auch der ein Roadie. Tourmanager Ja, so ist und Tontechniker gleichzeitig. Das war nicht. Und was uns damals passiert ist, auch zu zweit, dass man halt irgendwo hinkommt und dann hat uns irgendwer halt bucht in irgendeiner Bierzeit, was alles schon passiert ist und die Wirtin, die Seniorwirtin, weiß das natürlich nicht, die meint immer, wir sind die Aufbauer, wir kommen da mit unserem kleinen Laster da, Ja. da ist alles drin und dann so, ja, hat sie ja schon da, die Aufbauer, ja, servus. Ja, und die Band, die kommt dann, ja, jetzt baut sie mal auf und dann letztes Mal ist passiert um 3:08, die kommt die einer und sagt, wo sind denn die? Und wir haben gesagt, wie meint ja die Band? Und wir gesagt haben, heute müssen wir spielen, die heute steht im Stau. Nein, Buben gibt's ja nicht. Und dann in der Pause gibt es natürlich einer, weil das haben sie sich dann erzählt, dass wir ja alles selber machen, komplett. Also was links. Jetzt fahren wir links, da vorne war nicht Pferdl gekommen. Ja, genau. Da ist der See, kann man ganz gut sehen. Jetzt die Kamera schaut auf den See. Jawohl. Da sieht man sie ja, oder? Sieht Ich ihr bin den stark See? davon aus. Schon sehen. Wir haben extra ein Panoramadach für euch einbauen lassen ins Auto, gell? Damit der Ja. Interview gut ausschaut. Ja, du, dann seid ihr eine Vollzeit-Band sozusagen immer schon gewesen. Wir haben vorhin schon ein bisschen geratscht. Studium hat nicht lange gedauert, dann habt ihr euch entschieden für den richtigen Weg, oder? Kann man das so Da sagen? haben wir gedacht, dann können wir einen ernsthaften Beruf vermeiden. Und das haben wir dann Und ernsthaft Musik machen. ernsthaft Musik machen. Und dann haben wir uns halt ja mit
die Springer damals halt einfach brutal bemüht und haben wirklich jede Steckdosen gespielt, die sie uns angeboten haben. Und dann haben wir kamen also quasi aus der eigenen Ecke, nur mit eigenen Lieder geschrieben, deutsche Texte. Und irgendwann waren wir eine Party irgendwo und dann haben wir gesagt, ja, da spielen wir jetzt nur Lieder nach, die uns gefallen. Nur mit 2. Und das weiß ich noch so genau, dass wir da gesagt haben, das Schlag von Schlagzeug spielen ja nicht sein. Dann haben wir uns vom Schlagzeuger, weil jetzt haben wir ja praktisch eine Coverband, das erste Mal in unserem Leben. Da haben wir aber schon 1000 Auftritte gehabt mit den Springer, glaube ich, ernsthaft 1000. Ja, krass. Und dann haben wir das Schlagzeug so gelegt und so hingestellt, wie es halt jetzt ungefähr ausschaut. Und da haben wir fürchterlich schlecht gespielt, glaube ich. Das war ein totaler Albtraum. Nie probiert und dann gleich gespielt. Und dann am nächsten Tag hat er noch angerufen, also ich nie vergessen, und gesagt, du, das war vielleicht echt lustig gestern. Ich hätte Geburtstag. Willst du da auch spielen? Schon nächsten Gig gehabt. Ich habe gesagt, ja, die springen. Nein, so mit das. Und so ist dann tatsächlich weitergegangen. Und dann hat sich das gesagt, ja gut, dann müssen wir uns das mal ernsthaft anschauen. Und dann hat es tatsächlich auch nicht mehr aufgehört. Dann hat das so eine eigene Dynamik entwickelt und dann haben wir gesagt, jetzt müssen wir uns ein Schlagzeug besorgen, das näher in den Bierkasten einstellen, dass es nicht verrutscht. Und dann haben wir das begonnen und haben Lieder nachgespielt, die uns gnadenlos gefallen. Also nie ein Wunschnummer, sondern nur gnadenlos, was uns halt gefällt. Und dann haben wir die Lieder auch nie angehört. Also wir haben es einfach nur grob kennen. Und deswegen klingt auch alles so eigenartig. Freestyle nachgespielt Ich kann ja oder die Texte nicht. eine eigene Version Ich raus? singe das, was mir einfällt. Echt? Und teilweise kann ich nur einen Refrain und den auch noch halb. Aber du kannst den nicht mehr lernen. Wir nennen diese Linien dann Phantom Lines. Phantom Lines. Phantom Lines. Du kannst das nicht mehr lernen, wenn du das so oft gesungen hast mit deinen eigenen Worten, kriegst du einen richtigen Refrain, auch wenn du eigentlich weißt, nicht mehr hin. Ja, das ist dann einbrennt, gell? Ja, das stimmt, ja. Autopilot läuft immer wieder so ab. Mit. Und was, weil du sagst, ihr spielt nur Sachen, die euch gefallen. Welche Covernummern gefallen euch denn am besten? Oder wie darf man jetzt das Programm beschreiben? Ist das kunterbunt? Geht das mal Richtung Latin Music auch, oder bleibt das immer so Richtung Rock und Punkig? Also für Latin Music fehlt uns einfach der Groove mit uns. Also. Da haben wir echt limitiert ein bisschen, weil wir einfach nur mit den Beinen, das ist halt da sehr schwierig. Ja. Aber wir spielen ja total gern, also wir spielen ja Kontrabass und Gitarre oft, das machen wir halt einfach gern so pur wie es geht. Und da klingt ja der Song von die Killers oder von Blink-182 klingt da ein bisschen nach Johnny Cash. Und das ist halt so vogelwild, dass da einfach auch keinen Plan gibt und auch keine Richtung gibt. Wir haben auch keine Setlisten, wir spielen die einfach, wie es uns gerade einfällt. Spielt es einfach aber. Ja, ein blindes Verständnis bei euch, oder? Aus dem Sandkasten kennt ihr euch total aus Songs der Zeit. Im Sandkasten hat der eine eine rote und der andere eine grüne Schaufel gehabt. Und im selben Sachen aneinander gebaut und gerackert. Und ich wollte unbedingt Gitarre spielen, gell, eigentlich. Ich habe Gitarre gelernt. Und dann war ich noch, da haben wir gesagt, jetzt machen wir mal was, gell? Machen wir ernsthaft, machen wir eine Band. Ja, gut. Und dann haben wir gesagt, okay, auch Bass spielen wir nicht. Ich spiele nicht Bass, er sagt, ich spiele auch nicht Bass. Dann haben wir gesagt, wer schlechter Gitarre spielt, muss Bass spielen. Jetzt bin ich der Bassist. Jetzt bist du der Bassist. Krass, okay. Ich habe gesagt, der Biss ausschaut, der muss Ja. Ist schon gut. Also du bist der Hauptsänger, wie kann man das so sagen? Ja, ich singe. Okay. Und du singst aber zweite Stimme, ne? Ja, Geil. Weil das ist ja gerade teilweise die größere Kunst, dass du die Ja, das immer so stimmt. setzt. Ja. Ja. Also ist er der bessere Sänger auch noch. Leider, aber es hilft ja nichts. Ja, schön. Jetzt haben wir schon ein bisschen geratscht. Jetzt hören wir in die nächste Nummer rein, der die Song. Der Titel ist Rosenheim. Die hören wir jetzt erst einmal an und dann reden wir drüber. Und wir rocken wieder mit Luftgitarre. Und ihr daheim auch. Auf geht's. Rosenheim. Neulich ist mir was verrückt gefallen. Ich hab mir das einmal so ausgemalt. Was war denn, wenn ich einfach mal Blumen gekauft hat und ein Bussi hätte ich auch noch parat? Und ich bring Rosen heim. Der Wahnsinn, das ist einfach der Schlüssel zum Glück. In jeder Beziehung ist ein Schuss Romantik und dazu ein paar Blumen, ein super Trick. Gleich ums Eckkraft in der Floristik. Und ich bring Rosen heim. Rosenheim, Rosenheim. Rosenheim, Rosenheim. Bringst du Rosen, werd's nicht nur beim Bussi, Bussi bleiben. Rosenheim. Neulich hat einer einfach so erzählt, seine Frau hat gesagt, dass ihr irgendwas fehlt. Er kann sich noch nicht denken, was das sein kann. Das Problem haben wir erkannt. Bring einmal Rosen heim. Rosenheim, Rosenheim. Rosenheim, Rosenheim. Jeder normale Mo kann ein Gentleman sein. Rosenheim.
Ja. Gestern schon ein paar Mal. Also das ist echt eine geile Nummer. Und Rosenheim ist natürlich ein Wahnsinn. Ja, Also das ist echt ein geiler Einfall, muss ich echt sagen. Also, Wie seid ihr denn drauf wirklich gekommen? Hat da einer einen Anschiss kassiert daheim und hat dann Rosen mitgebracht? Oder seid ihr gerne in Rosenheim? Oder? Also die sind natürlich schon tatsächlich. Weil wir das nicht machen. Ja. Wir singen immer drüber, machen es selber nicht. Okay, also ist die Das Anregung ist eigentlich für von uns, eurer Frau. dass eher so, dass wir so einen Guide haben. Wir müssen das mal machen. Ja, Aber gut. entstanden ist die Nummer tatsächlich in Rosenheim auf dem Auftritt, wo die beim Starkbierfest oder so, wo wir tatsächlich auch mit der Big Bang gespielt haben. Und die Bedienungen haben den Platz hergekriegt und so, die Auerbrei Inntalhalle, relativ groß. Ja. 40 Bedienungen richten uns her und wir haben gesagt, ey, liebe Rosenheimerinnen, bringen euch eure Männer schon mal Rosenheim, hahaha. Und dann haben wir das halt so angespielt, das ist total so ein Blues-Schema, relativ einfach. ja. Und dann haben da, bevor es die Leute gekommen sind, ist so eine Bedienung gegangen und gesagt, man kannst du das heute Abend auch spielen, das war so nett für uns, war so lustig mit dem Rosenheimbringer. Und wir gesagt, wie meinst du denn das? Ja, das Lied über die Blumen. Die haben das dann, ja, gut. Die haben das gleich gespeichert. Dann haben wir das am Abend gemacht und danach haben ein paar Leute geschaut und gesagt, sie finden das nicht bei Spotify. Ja, Das das ist gerne haben wir. Kaffee. Und Oberlohn haben wir gesagt, ja, das meinst du nicht, ja, das mit den Rosen. Und über die Stadt. Ja. Und dann haben wir gedacht, gut, dann müssen wir uns was einfallen lassen und dann haben wir das gemacht. Mit dem, ja, also es gab nur einen Refrain, der ist uns halt miteinander auf der Bühne eingefallen und dann der Text war gleich geschrieben drumherum. Lustige Geschichten ums Rosenheimbringer und es geht ja nur um die Blumen eigentlich. Ja. Dass zufällig die Stadt auch noch so was, das ist natürlich gut. Ja, cool. Das ist Dann ja ist eine der Improvisationsgeschichte sozusagen die Grundlage gewesen für den ganzen Song. Und Ja. die habt ihn gefordert und ihr habt es noch nicht online gehabt. Das heißt, ihr habt es damals für Samtas Riesengeld damit gemacht. So. Sozusagen. Aber es war ja dann so ein ganz kleiner Hit, war es ja Gott sei Dank. In Rosenheim ging es ja dann wirklich voll ab. War für uns natürlich ganz toll beim Herbstfest. War ja dann das Lied. Und das haben wir dann schon, davon geht's links weg, haben wir dann schon gemerkt, dass das wirklich was gebracht hat. Und das hat auch der Chef vom Fleurab angerufen tatsächlich. Hey. Da geht's links rein. Ja, ja. Und ich glaube nicht, dass der Kinderstadt Rosenheim, der sitzt in Berlin. Und der hat das rein auf Rosen bezogen. Ja. Es ist total lustig, weil ich habe auch nichts gesagt, dass da auch mal Stadt geht. Und schauen wir mal. Zufällig. Und der wollte den Titel dann für sich Ja, einfach der mal hat gesagt, für ja, der wollte Kampagne, halt, oder? es ist halt die große Blumenmesse wäre ja in Berlin, das ist die größte Blumenmesse in Europa, die wollten uns halt da aufholen, aber die war jetzt ja nicht. Und jetzt muss man schauen, wie das wieder normalisiert hat, dass wir da, schauen wir mal, was rauskommt. Ja, so sind wir doch beim Thema. Es ist eigentlich eine bayerische Nummer oder eine bayerische Stadt. Und trotzdem bist du national unterwegs. Ja. Selbst der Fleurop sagt, nach Berlin gekommen mit der Nummer. Ja. Und ihr singt jetzt schon ein bisschen bayerisch, oder? So wie euch der Schnabel gewachsen ist. Ja. In die Texte, das habt ihr vorher noch nicht so ganz gemacht, oder? Das ist jetzt neu. Ja, das ist bei uns neu. Aha. Und wir haben mit dem Springer das Deutsche total abgehandelt und irgendwie immer gemerkt, wenn wir jetzt Deutsch singen, klingt es nach der alten Band. Wir arbeiten das ja an, so eine eigene Band, eine andere. Und bei den Coversongs ist mindestens die Hälfte Englisch, wenn nicht mehr. Ja. Und dann singen wir halt so, bis wenn wir uns am leichtesten lernen und probieren wir es halt einmal aus. Und dann war das natürlich bayerisch. Und jetzt singen wir halt so, wenn man da im Chiemgau redet. Das heißt dann auch, dass die Songs jetzt eigentlich eher in letzter Zeit entstanden sind, da ist nichts irgendwie schon ewig in der Schublade gelegen. Tatsächlich, ja genau. Und jetzt in der Corona-Zeit, kann man sagen, ist das entstanden. Also Anfang, ja, späten März haben wir angefangen und haben da tatsächlich Tag für Tag, weil wir wirklich viel Zeit gehabt haben, alle miteinander, haben wir uns dann im Studio vergnügt. Ausgeklammert war meistens bei einem kleinen Kaltgetränk und das war eine richtige schöne Zeit gleichzeitig. Also Ja, also das Beste daraus gemacht, oder Ja. mehr als Beste, kann man mal sagen. das war echt so, das hat einfach richtig Spaß gemacht. Ja. Nein, also das mit der bayerischen Mundart, das ist ja was jetzt in der letzten Zeit schon öfter so die Runde macht. Aber eigentlich ist es wirklich so, noch gar nicht so drauf gewesen erst, sondern jetzt wirklich durch die Songs, die jetzt gerade geschrieben habt, oder? Ja, tatsächlich noch mit im Laufe der Production haben wir halt festgestellt, dass wir nach unserer Muttersprache uns auch inhaltlich leichter tun. Ja. Weil tatsächlich Hochdeutsch ist ja auch für uns Süd oder ja, wo wir hier wohnen, ist das fast eine Fremdsprache. Wenn man gepflegt Hochdeutsch spricht und umso leichter tut man sich in der Muttersprache, ist es halt bayerisch in dem Fall. Ja. Cool. Ja, Studioerfahrung habt ihr ja schon reichlich gesammelt, gell? Haben wir gerade vorhin ein bisschen geratscht, nur wenn wir uns getroffen haben. Ihr habt ja schon einen riesen Plattendeal einmal eigentlich gehabt, gell? Ein Albumdeal und auch Single-Möglichkeiten und habt euch da für eigentlich den richtigen Weg entschieden. Dann ist doch alles ein bisschen anders gelaufen. Jetzt seid ihr aber da, wo ihr heute seid und jetzt startet es dann bald richtig durch, oder? Im eigenen Studio, oder wo nehmt ihr auf? Bei mir daheim. Bei dir daheim, okay? Also wir sind da zum Glück völlig
unabhängig, machen alles komplett selber. Ja. Jetzt auch die Videos, die man anschauen kann, die 3 sind ja auch wirklich von Freunden gemacht worden, von 3 verschiedenen Leuten. Das erste Rosenheim hat ein junger Breakdancer gemacht aus Salzburg, weil er macht so ganz schnelle Schnitte. Das hat uns immer recht gut gefallen. Er hat halt viel gearbeitet für so ein anderes Projekt, oder ein Festival, im Grünen heißt das. Und da hat er so ganz schnell Breakdance-Videos gemacht und wir haben gesagt, wir wollen bei Rosenheim so einen schnellen Schnitt haben. Der hat mit der Musik überhaupt nichts anfangen können. Und der hat gesagt, was ist denn das für ein komischer Sound und was singt der da? Aber das hat uns ja gefallen, wie er das geschnitten hat und der hat das gemacht. Und beim Feuerwehrlied, was wir jetzt dann vielleicht noch hören werden, wieder ein Kumpel, der gesagt hat, ja, er traut uns das und er findet das cool. Und dann haben wir halt die Cheerleader von den V-Town Panthers aus der Nähe von Traunstein eingeladen, die haben dann da Bock gehabt und die haben gesagt, wir kennen einen Feuerwehrkommandanten von der Feuerwehr Holzhausen, das ist bei der Autobahn bei Bergen, hinter Traunstein. Dann ist das vor 3 Tagen gekommen, vor 3 Tagen haben wir uns da getroffen und haben einfach da so ein Video gedreht drumherum um die Feuerwehr. Und bei der Alm war es so, dass eben der Auftritt da oben auf der Unterbergalm, in Ruppalding ist das. Und auch dort vorher einen Kontakt gehabt zum Nick Vogel, von Cream Motions ist der hat gesagt, ja, ich möchte mit auffahren, ein paar Fotos machen, nimmt die Drohne mit. Und dann ist da so ein schönes Video rausgekommen, was ein traumhafter Tag war da oben. Unbedingt durchschauen. Ja, das ist wirklich einfach so ein Glück gehabt, das war ja ein Abend nur. Und dann haben wir da aufmarschiert und dann haben wir da oben aufgebaut und dann so entstehen die Videos tatsächlich jetzt. Ihr seid nicht aufmarschiert, ihr habt die Instrumente noch hinten nachgezogen, Ja. oder? Ein Pudel ist uns aufgefallen, Zum Felix, Dreck, oder? Genau, auf Instagram haben wir uns gedacht, hey, was ist denn das? Mitten am Berg mit Gitarre, einer mit dem Seil, zieht den anderen auf. Instrumente im Dreck aufgezeigt, oder? Und das war ein Highlight da oben, oder? So Spulen auf Ja, der das war Alm. super. Du müsst fast nochmal ein Konzert machen und dann vielleicht eine Release-Party für die ganze CD, die es dann gibt. Oder macht ihr Vinyl und digital gibt es, Ja, das das habe ich auf der haben wir Homepage gelesen. Keine CD. Jetzt mittlerweile haben wir uns für eine CD entschieden, eigentlich erst seit letzter Woche, weil wir doch gemerkt haben, wenn man so ein bisschen rumfragt, bevor es jetzt rauskommt im November, ja, ein paar CDs waren schon gut und dann spielen wir auch viel live, hoffentlich bald wieder, Ja. gell, was wir alle hoffen, dass wir da Das wird schon wieder. einfach ein bisschen was unter die Leute bringen. Und Kassettending auch noch, aber Ja. so viele Kassettenspieler gibt es. Gibt es nicht mehr. Hat schon so einen Charme, aber irgendwie. Und Sondermüll produzieren wir dann ja, wenn man das wieder Ja, So ist es. produzieren lässt sozusagen. Jetzt hören wir gleich noch in die Nummer rein, oder? Wo ist die Feuerwehr? genau. Die dritte Der Single. Tütata. Der Tütata. Ich glaube, ich auf laut und wir singen mit alle mit. Wenn sie tanzt, dann klirrt alles lichterloh. Es macht auch gleichzeitig 1000 Feuerzeug. Und es ist kein Zündelmeer. Sie ist wie ein Vulkan, sie ist so heiß, da magst du ran. Es brennt, wo ist die Feuerwehr? Ich sag auch den Petting. Ihr Herz hat Temperament. Es brennt, es brennt. Wenn du sie siehst, dann blicken deine Lappen schon. Mit am Blick sind sie dir dein Kerzerlo. Du kannst nichts machen, ihre Augen die glühen. Sie wird gleich explodieren. Es brennt, wo ist die Feuerwehr? Ihr Herz hat Temperament. Es brennt, es brennt. Es brennt, wo ist die Feuerwehr? Ihr Herz hat Temperament. Es brennt, es brennt. Ihr Herz, ihr Temperament, das brennt, da brauchen wir die Feuerwehr. Und wir waren echt gerade im Petting, gell? Sind wir immer noch. Wir sind immer noch im Ja. Pettingen. Das Lied passt da super dazu, gell? Der Wart hat 10 Jahre Akkordschule gehabt, das war dauernd gestohlen worden, gell. Das war nicht dauernd gestohlen, Ja, echt? immer, wenn wir dann sie gebaut haben, ist das Akkordschüttel sofort wieder gestohlen worden. Hängt halt gut irgendwo in irgendwelche Spelunken. Ja, genau. Ja. Ja, echt stark. Eine gute, richtig gute Nummer. Jetzt, wenn man das Album noch ein bisschen weiter beschreibt, für alle Neugierigen, wann soll es rauskommen erst einmal und wie viele Titel habt ihr geplant? Es kommt im November raus und Titel werden 10 werden oder 9. Ja, wir haben bei einem Text da einmal noch rum, aber wir haben jetzt ja 9 fertig und sind eigentlich recht zufrieden und die nächste Single ist auch schon klar, oder der Release-Song, aber der wird wahrscheinlich erst nächstes Jahr rauskommen, der heißt Radlfahren und geschmissen. Und da haben wir relativ froh, dass uns das alles so eingefallen ist. Wir sind tatsächlich selber überrascht, wie das jetzt klingt. Jetzt haben wir 2 Wochen Pause gehabt und dann haben wir es uns nachher wieder angehört, weil man also nie weiß, wie klingt das nach 2 Wochen. Gell? Da kann man schon mal, wenn man so im Studio ist, verliert man ja komplett die Übersicht. Aber jetzt sind wir eigentlich ganz froh, dass das so geworden ist, wie es geworden ist. Und jetzt haben wir noch, glaube ich, eine Woche, dann geben wir das Ding ab. Dann
wird die Vinylplatte gepresst 6 Wochen lang. Und die hängen wir uns dann auf. Die hängen wir uns dann auf. Ja, stark. Na, viel Erfolg, Jungs. Okay. Klingt vielversprechend, bleibt da dran unbedingt. Ja. Und wir werden euch verfolgen und ja, ihr schaut euch mal die Videos alle an, die sind echt kultig geworden. Schnelle Schnitte. Und jetzt, wenn ihr euch was wünschen dürft, jetzt noch für nächstes Jahr und ja, so der Plan fürs nächste Jahr, habt ihr schon ein paar Sachen verraten, wie es weitergeht, aber wenn ihr einen Wunsch frei hättet, was darf ihr euch für nächstes Jahr wünschen, Guido? Das ist ganz einfach, glaube ich, back to normal, also dass wir wieder in die Spur kommen, alle miteinander. Dass wir unser Leben wieder zurückkommen, wenn wir es gewohnt waren und wie wir es einfach gerne haben und uneingeschränkt wieder das machen können, was wir wollen. Und das wünschen wir uns für alle. Jawohl. Und dass der Bierfahrer manchmal wieder vorbeikommt. Der Bierfahrer. Das stimmt, wie schaut es bei dir aus? Du bist ja nur aus der eigenen Agentur auch noch, gell? Du machst selber Festivals, Zetteln zum Beispiel. Die schon wieder spielt. Zum Ja, Beispiel genau. heute. Hast du uns eingeladen? Zufällig heute sind wir beieinander. Das gell? war's auch dürfen. Wie wir das verbunden haben, dürfen wir spielen in der Halle. Gell? Und das ist eh schön, dass du das hingekriegt hast, Ja. dass trotzdem was geht. Ja. Aber wenn Ja. du für nächstes Jahr sagst, das läuft wieder normal, was ist da so dein Ziel als Veranstalter und was möchtest du machen? Was möchtest du Ja, ausbauen? also ich würde mir einfach wünschen, dass die Leute wieder trauen, hinzugehen, ja, dass das sich wieder einpendelt, dass man wieder normal arbeiten kann, dass man ja, auch wieder die Künstler die Plattform geben kann, die es einfach verdient hat. Ich hoffe, dass das noch alle gibt, unsere Partner, die wir da jetzt haben, sei es irgendwelche Lokale, wo wir viel machen, irgendwelche Kneipen, aber dass auch sonst die Kulturlandschaft jetzt nicht komplett untergeht, das glaube ich aber nicht. Dass wir einfach die Leute sagen, du, ich gehe wieder hin, es gibt Konzerte, die schaue ich mir an. Ja. Unterstützt die, ich mag das mal wieder sehen. Ich hoffe, dass die Leute nicht daran gewöhnen, dass man daheim den Konsum so hat, dass man sagt, ich tue nur noch summen und ich zapp nur noch rum und ich stream nur noch. Ich würde mir sehr wünschen, dass die Leute einfach ein Live-Konzert ist, einfach was anderes. Ja, das schaue ich mir an, das war so mein Wunsch fürs nächste Jahr. Ja, bleibt da dran auf alle Fälle. Es ist ja immer was anderes live. Ganz eine andere Emotion, digital ist kein Vergleich. Ich würde sagen, jetzt hören wir uns trotzdem digital nochmal eine Nummer an. Yeah. Ich bedanke uns herzlich, es war total spaßig. War Traum. Sehr gern, wir freuen uns, Gern geschehen, gern geschehen. dass ihr Also, das mitgemacht habt mit Coole uns. Burschen da. Premiere. Stadt. Es war uns eine Ehre. gleichfalls. In diesem Sinne, macht es gut daheim. Wir hören noch ein bisschen Anarchie auf der Alm rein und das Album wird sicher gut. Servus, aber Servus. die